In der Stadt von der Welt, Monumente raten, da sehe ich mich drin, wegen rein. Oh, das ist Chicago, oder? Das ist Chicago. Das Chicago Eye oder so heißt das Ding. Normalerweise weiß ich das. Wo ist Chicago, bruv? Wo ist Chicago, bruv? Hier ist Chicago. Hey, Chicago ist eine geile Stadt. Chicago finde ich schön. Ich will immer auf Chicago gehen. Egal, komm ich einfach hier Grant Park, Abfahrt, scheiß drauf, guess. Ein Meile daneben. Oh, wo ist das, Chat? Helfen, helfen, helfen. Europapark. Ist das nicht die Liberty-Statue hier? Ist das nicht die Liberty-Statue hier? Chat? Ja! Europapark! Europapark. Alter. Ist hier Liberty-Dings? Governors Island. Ist das hier? Ist das hier? Nee. Ist das auf der Insel? Hier State of Liberty. Aha. Immer noch we the best. Boom, Alter! Within 1 mile. Digga, wieso schreiben die alles in Miles her? Das regt mich auf. Oha. Ist das Einsiedeln? Das sieht schon ein bisschen aus wie Einsiedeln, muss ich sagen. Ist das Kolosseum? Ist das Kolosseum? Ist das Kolosseum? Es gleicht schon ein bisschen nach dem Kolosseum, oder? Ich würde schon sagen, es sei das Kolosseum. Jetzt Kolosseum. Nee, warte, nee, nicht Kolosseum, Vatikan. Vatikan, sorry, ich hab Vatikan gemeint die ganze Zeit. Kolosseum, Digga. Vatikan natürlich, sorry. Hey, heute ist gar nicht gut. Heute ist gar nicht gut. Heute ist wirklich nicht gut. Wo ist jetzt hier Vatikana? Das ist das da hier. Basilika. Hier. Genau, das habe ich nämlich gewinnt. Also weiter. Hot Cookie. Let's go, baby. Clean Air Vehicle. Das ist jetzt schwer. Gastro Smokehouse. Smoke Time in den Chat. Was könnte das sein? Hair Design. Long Now. Rick Pillinger. Lost Landscape. Das ist San Francisco. San Francisco. Oder Las Vegas. San Francisco, Digga. Das sieht aus wie San Francisco. Da könnte man sagen, was da wird. Das sieht wirklich aus wie San Francisco. Ich kenne das Theater nicht. Ich glaube, es ist eine bekannte Sache, aber ich weiß nicht. Aber ich glaube, es ist San Francisco. Ich glaube, es ist San Francisco. Ah, hier. San Francisco. Und zwar hier irgendwo. 16th Street. Und hier. Victoria Theater. Weißt du, wie das Gas ist, ey? Let's go! Seht ihr den da hier? Kennt ihr den da hier? Oh mein Gott, das ist wirklich nicht schlecht. Ich bin eh Straße off gsi. Eh Straße daneben bin ich gsi. Hey, ich bin hure gut. Ah, mesdames et messieurs, lasse fa. Ah, nee. Oh mein Gott. Ich hab fast gesehen Paris, aber es ist in Japan. Tokio, Digga. Ich dachte, es sei in Paris. Aber es ist Tokio, Digga. Tokio. Wo ist das in Tokio? Tokio ist so eine große Stadt. Ich weiß doch, oh mein Gott, nee, es ist alles in Japanisch angeschrieben. Das ist Tokio, oder? Ja, das ist Tokio. Ich achte jetzt nicht auf den Chat. Aber ich kann auch unmöglich herausfinden, wo das ist. Unmöglich. Ich sage, Tour d'Eiffel ist hier. Spot on! Leset das da hier! Spot on! Within 1 mile! Boom! Jawohl! Alter! Einfach das Richtige gedrückt! Das geht's doch nicht, Alter! Ey, Chat, dass da nur ein einziges Clap im Chat ist, das regt mich schon auf! Spot on! Ich und Tokio, wir sind diesen und das da hier, das ist doch Paris, oder? Natürlich nicht. Das ist das gute alte Brandenburger Tor, ne? In Berlin, ne? In Nähe Potsdamer Platz, ne? Aber wo ist das? Och, Digga, das weiß ich doch nicht mehr. Warte mal, Berlin, Mitte. Ich bin hier bei Potsdamer Platz, nicht? Ich muss da schnell mal Brandenburger Tor, da sind wir doch, Digga. Da haben wir's doch. Und da gehen wir rein in das Brandenburger Tor, ne? Und da sind wir. Da sind wir schon, ne?